Hallo zu Backen und Kochen mit Stefan. Ja, der Sommer steht vor der Tür. Es gab ja auch schon ein paar schöne heiße Tage und darum habe ich mich entschlossen, mal so ein kleines Special zu machen. Und zwar geht es da um Cocktails. Dafür werde ich kleine Clips machen, wo ich einzelne Cocktails zubereite. Wichtig dabei ist natürlich das obligatorische Schirmchen. Und ja, es ist wirklich fast so wie beim Backen. Also die Zutaten sollten stimmen, vor allem die Mengenangaben, genau wie beim Backen. Beim Kochen ist es ja nicht ganz so wichtig, aber hier bei den Cocktails ist es eigentlich auch ziemlich wichtig. Lass uns mal schauen, ich gehe jetzt mal hier in meine Werkstatt und dann lass uns mal loslegen mit dem ersten Cocktail. Hallo zu Backen und Kochen mit Stefan und dem Sommer Special Cocktails. Diesmal gibt es ein Old Fashioned. Dafür geben wir eine unbehandelte Scheibe Orange und eine unbehandelte Scheibe Zitrone in unser Short Drink Glas. Darauf ein Stück Würfelzucker, 1 bis 2 Spritzer Angostura und dann alles mit einem Löffel oder einem kleinen Stampfer zerdrücken, sodass der Saft ausläuft und der Zucker sich in dem Saft von der Zitrone und der Orange auflöst. Darauf gießen wir dann 5 cl Whisky, geben 3 bis 4 Eiswürfel in das Glas, verrühren alles ganz gut miteinander. Wem es etwas zu stark ist, der kann auch einen kleinen Schluck Mineralwasser oder Sodawasser dazugeben, muss aber nicht unbedingt sein. Zum Schluss noch 2 Cocktailkirschen ins Glas oder wie in meinem Fall normale Kirschen, es ist gerade Kirschzeit und da bietet sich an, auch richtige Kirschen zu nehmen ins Glas und schon ist er fertig. Ja, und schon ist er fertig, unser erfrischender Old Fashioned Cocktail. Ja, schaut auch mal nach meinen anderen Videos im Sommer Special Cocktails, gibt mittlerweile jede Menge davon. Bedanke mich für die Kommentare, schreibt weiter, ich antworte auf alles, versprochen. Ich freue mich auch über jedes Abo, bedanke mich schon mal für die vielen Abos, sind schon über 200, danke dafür. Ja und dann bis zum nächsten Mal, lasst es euch schmecken, tschüssi.